Hi Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich hoffe, es geht euch gut. Ich habe letzten Monat zu Beginn von Januar ein Video gedreht, das verlinke ich euch mal hier oben. Da bin ich auf alle meine Ziele für den Januar eingegangen. Denn ich bin inzwischen der Meinung, dass es viel mehr Sinn macht, seine Ziele auf kürzere Zeiträume runterzubrechen, um so die Erfolge viel messbarer zu machen. Ihr fandet dieses Video mega gut und ich ehrlich gesagt auch, deswegen finde ich es eine gute Idee, das Format weiterzuführen. Und ich würde gerne mit euch reflektieren, inwieweit ich meine Ziele für den Januar umsetzen konnte. Und ich würde gerne mit euch teilen, was meine Ziele für den Februar sind. Also würde ich sagen, starten wir direkt mit den Zielen aus dem Januar. Und ich habe hier so ein kleines Notizbuch, eigentlich ja nichts Besonderes, aber irgendwie hat es fast so ein bisschen Bullet Journal Vibe entwickelt. Und das hier sind meine Ziele aus dem Januar. Ich konnte es mir dann irgendwie nicht nehmen lassen, da so ein paar Sticker reinzukleben und so. Ich weiß auch nicht. Habe es irgendwie voll gefühlt. Ich war an dem Morgen im Park und also als ich das Video gedreht habe mir meine Ziele für den Januar überlegt, als ich im Park saß. Habe da eine Blüte gepflückt und die hier reingeklebt. Und ja, habe das auch schon so ein bisschen reflektiert. Deswegen würde ich sagen, gehen wir mal durch und gucken, was im Januar so alles passiert ist. Ich hatte das unterteilt in geschäftlich und privat, obwohl ich schon erklärt hatte, dass ich da nicht mehr so eine große Unterscheidung mache, weil ja, mein Leben jetzt inzwischen insgesamt so ein großes Ganzes ist, dass da nicht mehr, also da gibt es nicht mehr so viele Unterschiede, weil alles aufeinander Einfluss nimmt. Okay, aber nichtsdestotrotz, geschäftlich steht hier drauf, Videos für Februar vorbereiten und das Filofax für die Planung nutzen. Filofax für die Planung nutzen ist jetzt kein Ziel, sondern das ist das Werkzeug, durch das ich mir erhoffe, das Ziel zu erreichen, und es hat super geklappt. Ich habe mir dieses Jahr ein anderes Spread gekauft, also bei Filofax kauft man ja die Einlagen, das ist ein Planersystem. Und da habe ich mir ein anderes gekauft als letztes Jahr und fühle mich sehr gut dabei, hat sehr gut funktioniert. Und Videos vorbereiten hat auch sehr gut funktioniert. Ihr werdet ab jetzt, bis ich wieder zurück bin, jede Woche ein Video bekommen. Leider keine zwei, aber ich habe ja auch noch den spanischen Kanal, dort gibt es auch jede Woche ein Video. Auch mit Untertiteln, das funktioniert jetzt wieder. Das hat jetzt die letzten 2 Wochen nicht so gut geklappt, weil da YouTube Probleme hatte. Aber da gibt es jetzt auch wieder Untertitel. Der Kanal heißt Agnes Zita und da werde ich euch in den nächsten Videos ein bisschen was dazu erzählen, was es so für Vorteile hat, in Chile zu wohnen und was es so für Unterschiede gibt zwischen Deutschland und Chile. Also wenn euch das interessiert, schaut da gern vorbei. Und außerdem, mein zweites großes geschäftliches Ziel war, mein E-Book im Verkauf zu haben. Und das wollte ich erreichen durch das Werkzeug 1 Stunde fokussierten Arbeiten am Tag, und es hat auch geklappt. Ich habe mein erstes E-Book veröffentlicht, das ist auf Spanisch, also für euch wahrscheinlich nicht so interessant. Es geht dabei um Minimalismus und wie man mit Minimalismus startet, also um eine kleine Anleitung für die ersten Schritte. Ich habe es auf Spanisch geschrieben, weil das Thema hier in Chile nicht so sehr präsent ist und hier gerade erst ein bisschen am Aufkommen ist und ich das auch meinem spanischen oder chilenischen Publikum ein bisschen näher bringen wollte. Ihr habt aber die gleichen Inhalte in meinen ganzen YouTube-Videos über Minimalismus, also ihr braucht euch da nicht vernachlässigt fühlen, denn all die Sachen, die in dem Buch stehen, sind auch hier in meinen deutschen Videos. In erster Linie ging es aber auch für mich darum, überhaupt mal ein neues Projekt zu starten und mir selbst so ein bisschen zu beweisen, dass ich in der Lage bin, so eine Sache von Anfang bis Ende tatsächlich durchzuziehen, und das hat auch geklappt. Ich glaube, ich habe im November habe ich angefangen mit diesem Buch und habe es dann auch korrigieren lassen und das und den ganzen Prozess, ein E-Book zu schreiben, zu erstellen, online zu stellen, das erste Mal durchlebt. Und das ist ein tolles Erfolgserlebnis für mich, auch wenn die Verkäufe noch nicht so gut sind, aber das ist auch ein Stück weit normal, weil es ja schon ein sehr überlaufenes Thema ist, und ich mache das primär wirklich für meine chilenischen Zuschauer, die sich dafür interessieren. Soviel zum Geschäftlichen, also durchaus ein Erfolg. Ansonsten privat habe ich mir vorgenommen, fitter zu werden für die Reise, mindestens 3-mal die Woche laufen zu gehen mit Intervallen. Ich bin nicht jede Woche 3-mal laufen gegangen, aber meine Sportroutine war gigantisch im Januar. Ich habe in meinem Leben noch nie so viel Sport gemacht wie im Januar, und erstaunlicherweise zum ersten Mal in meinem Leben fühle ich mich auch nicht erschlagen oder übermüdet davon.
Ich habe wirklich meinen Rhythmus gefunden, würde ich sagen. Ich habe eine Kombination aus verschiedenen Sportarten gefunden, die gut für mich funktioniert. Ich gehe ungefähr 2 oder 3 Mal die Woche ins Fitnessstudio, bin auf dem Laufband, mache ein bisschen Kraftsport für den Oberkörper mit Gewichten. Dann bin ich 2-mal die Woche Inliner gefahren. Meistens sonntags die 7-Kilometer-Runde hier durch die Stadt mit den gesperrten Straßen und dann meistens noch einen Tag in der Woche mit einer Freundin, beziehungsweise jetzt letztes Wochenende habe ich auch noch einen Kurs gemacht. Und das Zusätzliche ist noch Wandern. Wir sind sehr viel gewandert im Januar, um uns vorzubereiten auf die Wandertour, die wir im Urlaub machen werden. Also voller Erfolg. Bin ich krank geworden. Nächstes Ziel ist genug trinken. Karaffe im Büro ist das Werkzeug, hat auch super funktioniert. Das nächste Ziel ist täglich meditieren, Tracker im Filofax. Das hat ja más o menos funktioniert. Also täglich habe ich nicht geschafft, aber ich habe es am Großteil der Tage geschafft. Es geht aber nicht darum, perfekt zu sein, sondern es geht darum, einfach Durchhaltevermögen zu haben und es möglichst lange durchzuziehen. Aussortierte Dinge auch loslassen. Ja, das habe ich nicht geschafft. Ich habe es nicht geschafft, mich damit zu beschäftigen, diesen Monat, wo ich die Sachen abladen kann, die ich aussortiert habe. Ich treffe mich heute noch mit einer Freundin, die dann für mich die Blumen gießt, während ich weg bin. Ich werde sie mal fragen, ob sie eine Anlaufstelle hat. Aber ich habe eigentlich mir selbst vorgenommen, dass wenn ich mich nicht drum kümmere, dass ich so einen Straßen zu verschenken Standkarton mache. Müsste ich quasi jetzt morgen oder übermorgen noch machen. Also mal gucken, ob ich es durchziehe, aber wahrscheinlich ist das eins von 2 Zielen, die ich nicht geschafft habe. Das nächste auch nicht, das wäre das Buch fertig zu lesen vor der Reise, dadurch, dass ich pünktlich Feierabend mache. Ich weiß nicht genau, warum ich mir das als Ziel gesetzt habe, ehrlich gesagt, weil ich genieße dieses Buch sehr und lese es sehr langsam, was ich gerade lese. Und das Buch ist sehr tief inhaltlich, es gibt sehr viel zu verarbeiten, deswegen kann ich da gar nicht so super lang dran lesen. Und im Nachhinein muss ich sagen, macht dieses Ziel nicht so viel Sinn, dass ich mir das gesetzt habe, weil ich kann das Buch ja genauso gut im Urlaub zu Ende lesen. Ja, habe ich jedenfalls nicht geschafft. Ich bin, glaube ich, bei 70% von meinem Buch. Nächstes Ziel, Morgenroutine finden und Wecker stellen. Hat schon ganz gut geklappt. Ich habe mir aber trotzdem noch die Freiheit gegeben, eine Stunde länger zu schlafen, wenn ich eine schlechte Nacht hatte. Ich wollte wieder meine Ausgaben tracken und dafür die App Money Control benutzen, die ich in der Vergangenheit schon hatte. Das Problem, was ich jetzt letztes Jahr hatte, ist, dass ich nicht 2 Währungen gleichzeitig drin haben kann und ich halt Ausgaben in Euro hatte und in Pesos und das alles ein fürchterliches Durcheinander war. Jetzt habe ich die App quasi resettet, neu gestartet, alles auf chilenische Pesos umgestellt und gebe jetzt alles in Pesos ein, weil 95% meiner Ausgaben sind jetzt in Pesos und nur noch ganz wenig, eigentlich nur meine Geschäftsausgaben in Euro, wenn überhaupt. Und ich wollte neue Orte erkunden, das habe ich nur so teilweise gemacht. Also diesen einen Ort, den ich besuchen wollte, das habe ich nicht geschafft, zeitlich, aber ich habe trotzdem ein paar andere neue Orte hier in der Stadt gesehen. Also das ist so ein 50-50 Erfolg, aber jetzt auch nicht so super wichtig. Hauptsache die Tendenz stimmt in die Zukunft. Was ich loslassen wollte, war der Perfektionismus. Ich glaube, das ist mir eigentlich ganz gut gelungen. Ich habe trotzdem, glaube ich, noch ein ganz gutes Niveau an Arbeitsleistung, aber ja, ich verkompliziere die Sachen nicht mehr so extrem. Instagram-Sog hat bis auf 2 Tage, glaube ich, sehr gut geklappt, aber an 2 Tagen diesen Monat, wow. Aber das waren auch die Tage, wo die Periode anfing. Also das sind dann auch so Tage, wo halt insgesamt nicht so viel geht. Und das dritte, was ich loslassen wollte, ist das Tagträumen. Da habe ich das erste Mal drüber gesprochen im letzten Video, dass ich damit sehr starke Probleme habe. Viele von euch haben mir geschrieben, so, hey, das ist doch kein Problem, Tagträumen ist Teil der Kreativität und ist normal und bla bla bla. Ja, bei mir ist es aber ein anderes Niveau. Es fällt mir ein bisschen schwer, das zu beschreiben. Ich habe inzwischen ein bisschen recherchiert und weiß jetzt, dass sich das Ganze maladaptives Tagträumen nennt und wahrscheinlich eine psychologische Störung ist. Ich war allerdings noch nicht beim Psychologen, ich weiß auch noch nicht, ob ich es machen werde. Ich bin dann noch am Recherchieren, ob ich das selber in den Griff bekommen kann. Das ist insgesamt eine Sache, die relativ wenig erforscht ist und von den Ärzten der Welt noch nicht lange überhaupt beschrieben wurde. Es gibt aber wohl sehr viele Personen, die darunter leiden, also bin ich auf jeden Fall nicht die Einzige. Ich werde in Zukunft da noch weiter zu recherchieren und gucken, ob ich da irgendwelche Möglichkeiten finde, das alleine in den Griff zu kriegen. Und ich ziehe auch in Erwägung, da tatsächlich mal zum Psychologen zu gehen. Auch wegen anderer Themen, mir ist da einiges klar geworden. Denn in den Artikeln, die ich bisher darüber gelesen habe, ist auch einiges über die Ursachen dazu beschrieben. Und das sind, ja, geht in Richtung so posttraumatische Belastungsstörung, Dissoziation,
Assoziation, solche Sachen und ich glaube, da habe ich noch einiges zu tun. Auch wenn ich das auf diesem Kanal hier eigentlich nie wirklich thematisiert habe, psychische Probleme in dem Sinne, die ich jetzt auch nicht akut bis auf dieses maladaptive Tagträumen habe. Ich habe aber auf jeden Fall eine Diagnose von Borderline. Also ich habe da schon auch mein Päckchen zu tragen. Ich thematisiere es hier noch nicht so. Und es gibt viele Probleme, die ich habe und hatte, die ich hier noch nie erwähnt habe und die ich hier noch nie beleuchtet habe. Ich bin aber inzwischen nicht mehr ganz so verschlossen dem gegenüber, das gegebenenfalls auch hier zu thematisieren. Gerade weil ich merke, dass in Chile ist es ganz anders. Hier wird damit tausendfach offener umgegangen. Hier gehen so viele Leute zum Psychologen. Also nicht, weil irgendwie das Leben hier schwieriger wäre, sondern einfach, weil die sagen, okay, ich habe hier irgendwas und das will ich loswerden und dann machen sie ihre Sessions und danach ist auch wieder gut und sie spüren eine Besserung. Aber es hat hier überhaupt nichts, nicht diese negative Anhaftung. In Deutschland ist es ja echt teilweise noch so, wenn du sagst, du gehst zum Psychologen, dann ist es so, die ist labil, auf die kann man sich nicht verlassen, keine Ahnung, die ist nicht belastungsfähig, whatever, gerade im Arbeitskontext. Ja, aber ich merke, dass das Ganze hier total anders behandelt wird und das öffnet mir natürlich auch kulturell die Augen, dass es nicht so sein muss wie in Deutschland. Und natürlich gibt es auch Leute in Deutschland, die das thematisieren, auch in den sozialen Medien. Ich habe da allerdings noch nie jemanden gefunden, der das Gleiche hatte wie ich, in Anführungszeichen. Deswegen mal schauen. Ja, aber das ist ein Thema für die Zukunft, für nach dem Urlaub. Das ist auch eine Sache, über die ich im Urlaub nachdenken werde. Und jetzt kommen wir mal zu meinen Zielen für Februar. Und diese Liste ist um einiges kürzer. Denn wir haben erstmal hier eine Liste mit dem, was gut lief. Und das überschneidet sich ziemlich mit dem, was ich euch gerade schon gesagt habe. Außer, dass ich noch einen extra Punkt hinzugefügt hatte mit einer Sache, die extraorbitant gut lief, die aber nicht auf meiner To-Do-Liste stand, weil es kein To-Do war. Und zwar Zeit mit Freunden, Bindungen aufbauen, Freundeskreis aufbauen, lief genial im Januar. Ich habe so viele tolle Sachen gemacht, ich war so happy damit, habe so tolle Freundinnen hier gefunden und habe echt eine richtig tolle Zeit, richtig tolle Gespräche und ja, freue mich auf alles, was da kommt. Also das war was, das wollte ich auf jeden Fall auch mit aufnehmen in die Liste. Was lief gut, auch wenn es eigentlich hier eine Zieleliste ist, aber trotzdem war mir das irgendwie wichtig. Meine To-Do-Liste ist tatsächlich nur dieses kleine Stück hier und die ist super kurz und knackig. Ich werde ja jetzt in Urlaub fahren, wenn ihr das Video seht, dann bin ich schon im Urlaub und ich komme erst Ende Februar zurück aus dem Urlaub. Und das heißt, das größte, wichtigste auf meiner To-Do-Liste ist genießen und erholen, denn hier in Chile ist es ja so, dass hier sind jetzt die großen Sommerferien und den Rest des Jahres gibt es eigentlich keinen Urlaub. Das heißt, es ist der große Jahresurlaub und danach gibt es höchstens mal noch ein verlängertes Wochenende oder so. Wobei ich ja jetzt keine festen Bürozeiten habe, aber so, man hält sich ja auch ein bisschen dran, was der Rest so macht, ne? Ich schwimme ja so mit in meinem Umfeld und auch in dem Arbeitsumkreis von meinem Mann. Ja, aber abgesehen vom Genießen und Erholen steht noch auf meiner To-Do-Liste Videos filmen ohne Ende. Ich möchte so viel wie möglich filmen über diese Reise. Ich glaube, das wird der Hammer. Ich glaube, es wird eine einzigartige Erfahrung. Der zweite Punkt ist offen neue Erfahrungen machen. Ich werde nämlich einige Herausforderungen bestreiten. Wir starten mit einer 6-tägigen Wanderstour über knapp 80 Kilometer. Bei dem wir unser Gepäck tragen und das wird eine super spannende neue Erfahrung für mich. Vor allem, weil wir wahrscheinlich einige Nächte in einer Hütte übernachten, also quasi in einem Raum mit anderen Menschen und so. Und das ist eigentlich was, wo ich überhaupt nicht aufgeschlossen bin dem gegenüber. Aber ich versuche mich dem zu öffnen und auch sehr vielen anderen neuen Herausforderungen, die da auf mich zukommen werden. Ansonsten möchte ich gerne die Zeit nutzen, um zu reflektieren, welche Message ich in die Welt senden möchte, vor allen Dingen auf diesem Kanal hier. Ich habe meine Richtung jetzt Anfang Januar schon ziemlich arg geändert und ihr habt auch schon ganz andere, mehr philosophischere Videos hier auf dem Kanal gesehen. Und das möchte ich auch auf jeden Fall so weiterführen. Ich möchte aber trotzdem noch ein bisschen mehr darüber nachdenken und das vielleicht ein bisschen strukturierter angehen. Und vielleicht habe ich ja die eine oder andere Eingebung im Urlaub. Dann 2 wichtige Punkte: näher zu mir finden und Meditationsroutine halten. Ich erwarte nicht, dass ich im Urlaub, wenn ich die ganze Zeit unterwegs bin, mehr meditiere als zu Hause, aber ich würde zumindest versuchen wollen zu vermeiden, dass das völlig hinten runterfällt und ich gar nicht meditiere sozusagen. Näher zu mir finden ist das Gleiche, also mir mehr bewusst werden über das, was ich wirklich will, was mir wichtig ist und
zu überlegen, wie ich das in die Welt transportieren kann. Und der letzte Punkt ist meine Money Tracking, wie habe ich es geschrieben? Methode, genau, also diese App zu benutzen und meine Ausgaben aufzuschreiben, das auch beizubehalten und auch, dass das nicht in die Vergessenheit gerät, wenn ich im Urlaubsmodus bin. Und das waren alle kurzen, knackigen Ziele für Februar. Ich finde, sind fantastische Ziele. Ich freue mich so sehr. Ich bin gespannt, ob ich als anderer Mensch zurückkommen werde. Ich habe manchmal das Gefühl, nach so langen Reisen, dass ich hinterher eine andere bin. Und ich glaube, so soll es auch so ein bisschen sein im Idealfall. Also es ist mehr Reisen als Urlaub. Oh, mir ist so heiß. Ich habe das Fenster zu wegen dem Straßenlärm und es wird instant so warm in der Wohnung. Ich weiß, ihr denkt euch gerade, die Arme, wir sitzen hier und frieren, aber es dreht sich wieder um. Wenn ihr schön die Hitze habt im Sommer, habe ich hier die Kälte des Winters. Okay, Lieben, das war's mit dem Video über meine Ziele im Februar. Ende Februar gibt es dann das nächste Video dazu. Ich werde dann mit euch die Reise reflektieren und mit euch teilen, was für Lebensziele ich mir ausgedacht habe in dieser Zeit. Macht's gut und bis bald. Wir sehen uns, wie gesagt, jede Woche hier auf dem Kanal wieder. Soweit ich geplant habe, jeden Mittwoch. Okay, bis dann.